Misset me vosst hurren Gabby burnet bavstjan din Karl-Olga. Ei, muss. Aber dit ist mir schlecht enttäuscht, Elve. Und ich hab keine Latte mehr. Русскоязычные есть? Ха? Я говорю, русскоязычные есть, не? Ja, bitte. Scheiße. Feuer 3. Yes, the wall is made out of wall. Moin. Geil, wollt eigentlich zuerst. Ich war grad so, jetzt halt auch random auf die Wand. Was wird immer kleiner? Ich versteh's ja nicht. Ha? Was wird kleiner? Die Sichtfeld. Achso. Ah, nein! Kiste! Oh, ist drin. Oaschleck, du Wirt. Nein! Ah, ich vergess immer, wie ich mich duck. Nimm das! Aber du hast mir auch überlegen müssen. Ah! Ja! Kiste, eine Runde hingelegt hast. Oh nein! Der hab ich gar nicht gerechnet, Alter. Ich bring ein Bowling um. Ah, der geht noch in die Insatzung. Friss den Schuch. Hilfe! Ich hab noch was. Ja, also, Alter. Was? More? Freeze! Ah! Nein! Ja! Nein, Seppi! Seppi! Seppi, scherzt du nicht, oder? Hä? Nix. Drucke und dann. Aha. Beim Einmal muss ich was erklären. Ich hab vielleicht erkannt, dass da unten mit King, Digga. Kingmaker heißt der? Ach so. King, Digga. King, Digga. King. Taurex über Bauer. Pfeifenstraße, Alter. Ja, über Bauer, über Bauer auf, Alter. Ja, wir saufen hinten, der Rudi schaut um die Ecke, mein Haus und will die Nina beobachten. Beim Jan mit Nina und Mama. Au! Geht es hier aus auch noch? Ich bin so dumm. Wenn ich nichts gehört hab, da. Nein, ich muss die Musi hören. Jetzt bin ich, weißt du, jetzt schau ich, hab ich wieder angefangen mit der Serie SWAT. Kurz gesagt, in der Serie geht's um ein SWAT-Team. Say what? Scheiße, wirklich. Boah, jetzt wollt ich raushupfen, Alter. Da war grad, aha. Da war grad einer, da war grad. What happened here? Oh mein Gott. What? Tür verbarrikadiert. Abra. Das hab ich grad zugemacht. Ah, Voice Crack. Da hab ich gar nicht angekommen bei dir, oder? Na. Geh auf und hau ihm eine auf die Stirn, so richtig flache auf die Stirn, Alter. So richtig klatschen. Ist das der Leon oder ist das irgendein anderer random? Ah, der Leon hat's zwar noch nicht. Weil der Leon hat auch sicher keinen 72er Ping, sondern 110 oder so irgendwas. Hey, bleib da, du! Wo bist du? Du Arschloch! Seppi! Hör auf, kein für den Scheiß! Wo ist er? Wo ist er? Da. Ich treff ja nicht! So! Find ich nicht witzig, Seppi. Sehr gut, Bandit, sehr gut. Du freeze ihn rein und du zaubers ihn rein. Schaut's euch an. Nein. Ja, da merkt man halt, wann die ganzen Items wieder ready sind. Ja. Ja. Alles auf einmal. Dusch, dusch, dusch. Da geht mir das grad gut brauchen. Ah, scheiß drauf. Ja, okay. Das wird am besten spielen. Alle verarscht. Komm, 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 komm. Viel zu knapp. Seppi, schieß net um. Was? Hallo! Komm! Ah! Ja. So scheiße, Mann, das ist so scheiße, Mann. Ja, so ungefähr. Ja. Fein, sauber, Seppi, sauber. Oblitzt. Ja, ich hab's aber. Ach so, nein, bei mir ist da. Ach so, der kriegt keinen Korb, oder was? Das ist nie im Leben angekommen. Oh mein Gott! Ja, oder? Ich war doch dabei. Rodi, hast du gemacht, ja, ich hab dich gekauft und du kriegst ja, das kennt sich keiner aus. Ach so. Aber das ist voll durchgegangen. Erstens, wenn ich erwischt, oder? Aber wenn du Schanzel schreibst, dann schlag ich dich. Boom, bam. Was? Bam! Bam! In real life. Bauch, ich tut's weh. Zu viel Schokolad gegessen. Was, gar net Kopfbeidel, jetzt sag ich dir. Du, gehört zu dir. Moin. Das war noch mit Dings. Was war das da noch mit Dings? Ich kann auch zu uns. Ui. Aber das ist schon wieder, Alter. Und beim Disco-Saal dürfen nur geimpfte PC rein, oder was? Darf jeder rein, das ist schon scheißegal. Ja, weil du gestern irgendwas gesagt hast. Ja, weil ich's net gewusst hab. Weil ich nicht gewusst hab. Du weißt, Keck. Krass. Das waren so. Aber wenn's jetzt noch einmal reinrotzt. Ja, tut mir leid, nächsten Minute. Reiß ich dir die Nase noch. Oh ja, ah, long draufdrücken. Ja, understand, ja. Mietz, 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 Mietz. Jan macht. Was auf die? Jan macht 200 IQ-Move. Mietz, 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 Mietz. Kiste! Hey, hey, hey. Nee, oder? Danke, ja, für die Abkürzung. Oh, hängen geblieben. Ah! Oh, nein, nix. Nein! Ich will nicht schon wieder der Letzte werden. Kiste! Haha! Haha! Oh, nein, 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 wir wussten das immer. Item einsetzen. Wofür? Nein! Was ist da? Was ist Fast as fuck, boy! Wow. Schießen da mit solchen Geräten und dann. Nichts, nichts, nichts. Miau, miau, nigga! Na! Ein sauerwildes Viech ist das, was da abgefleckt hat. Ja, hast du's gesehen? Ja. Geht. Echt? Hey, wer ist denn da jetzt? Wer ist denn da die Hex? Wo ist denn eigentlich die geschissene Hex? Wo steht der immer dumm? Sie ist ja keine Hex mehr. Ich hab grad Angst gekriegt. Jetzt bin ich keine Hex mehr. Bin schon unterwegs. Ja! Unterwegs, ja. Das ist Basketball spielen, das komische. Nein, das ist Rainbow, das ist Rainbow, Ramble. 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 Oh! Mir hat's zurückgeworfen! Mir hat's eiskalt reingeworfen, den Ball. Was ist das denn? Der Sel mit dem Spike. Ja, voll reingehauen. Ups. Ups. Das Genick gebrochen, du Viecher. Ich hab die Hand Gottes gehabt, Alter. Das war so knapp davor. Ja, ich hab's eh gesehen. Oh, du hast echt nicht gekriegt, das ist epic. Ich hätt gern was anderes zum Anziehen für mein Sledge, aber ich hab Nüsse. Das Barett schaut geil aus. Was für noch geil ausschaut. Deine Mama. Deine Mama, hahaha. Was ist denn erwartet? Schade, Paul. Schade, Marmelade. Ist eigentlich schon das Video, das heißt Marmelade und nicht Papalade. Papalade. Ja, okay. Gelangt zu der Bombe und entschärft sie. Haltet nach anderen Ausschau. Du hast den Entschärfer fallen gelassen. Na, Scout, ich treff dich nicht. Das war unnötig, ja. Was das unnötig ist, das. Walkout. Entschärfer wurde zurückgeholt. Das war grad die Definition von Rache ist süß. Das sind die Schleifer und kommen wohl aus Paris. Was für Schleifen, da schleifen wir sicher und gewiss. En wir sin die Backerburm. Genau so geht's, Tommy. Nice, nice, nice try. Ich mein, 90 Prozent von die Lieder ja, aber ja. Nix is noch, nix wieder. Ah! Ja, selber schuld, das is gut. Nein! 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 Hure! Oh! Oh! Scheiße. Jede Runde, wo wir einsteigen, das macht dich fertig, Alter. Ah! Ist noch. Ja, hast du. Jetzt müsste dann bald einmal die Dinge kleiner werden, oder? Ja, wenn einer verreckt, wird's kleiner. Okay. Well. Kommst her? Kiste! Du kleine Nutten. Kiste! Deppi! Ui. Ah, Motorschaden! Ja, Seppi, der war wichtig. Ich hab ja grad en Motorschaden. Den mag ich, den mag ich! Ah, du bist der Mann! Oh. Ich glaub, die Leute mit deinen Magneten. Komm, Rudi! Ah! Das ist scheiße, Alter, ich hab nur gescheit fahren können. Ha, Alter, ich hab en Jan normal schon gesehen gehabt. Na! Was? Weg mit dir! Stiefel hat mich jetzt. Ui! Alter. Sagen wir so, sie haben auch die besten Items gehabt. Ja, was ist das? Was ist das? Fleisch. Nur Fleisch, ohne irgendwas. Ja, ja. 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 Okay. Here we go! Willst du mal schnell eine Runde, Anime? Ich muss mir schnell ein wenig was zum Essen machen. 6,5 Stunden später. So, Rudi, ich glaub, das ist ja Fünf-Sterne-Menü, oder was? Ich weiß nicht, ein Toast ist in 5 Minuten fertig, da brauch ich keine halbe Stunde dazu. Doch, doch, er muss zuerst Zwiebeln anbraten, dann muss er das Brot flambieren. Das Fleisch holt er extra aus Argentinien. Was? Was? Das kenn ich nicht einmal, das Wort, Alter. Geh, du unnötiger Hund. Das war Was? Das war doch nicht. Na! Oh mein Gott, kein anderer kennt das Wort, Alter. Doch. Sag mal das Wort, ich will's auch wissen. Pylonen. Alter, du. Was? Alter, wer ist denn der Linguist, Alter? Hilfe. Was? Was für ein Wort? Pylonen? Das sind die, was man aushebeln muss, oder? Ein Pylon? Ja, das sind die, Alter. What the heck? Wieso weißt du das? Danke für die Erwartungen, aber. Hätte man nicht gedacht, dass das irgendwer anderer kennt. Also, auf mir nicht zu, was ein Pylon ist. Ja, ja, ehrlich gesagt, nein. Weil ich sag einfach hier. Man sagt einfach hier. Ja, Matura, die anderen, was ich nicht weiß, wissen die anderen auch nicht. Jawohl. Tobi! Tobi ist so schlecht, Alter. Ja, extrem. Tobi ist schlecht. Oh, Tobi, da wird es. Musst du mit Swap abspielen? Was? Ja, Tobi! Wenigstens was! Ich bin immer an die Klapp. Oder ich bin einmal am Ball. Geht da oben. Alter! Oh, jetzt haben wir verloren, weil der Tobi nichts drauf gehabt hat. Der Mara. Tja, nur 5 Punkte. Wir haben